So, ich bin richtig zu Asche gekommen, aber so richtig. Ich habe so richtig Kohle am Start. Deswegen habe ich heute auch erstmal mir die nötigen Goldreserven geholt für meinen Kühlschrank. Und ihr glaubt es nicht, ich gucke schon hin, guck mal hier. Ja, genau, ich habe mein Gold im Kühlschrank. Passt mal auf, ich zeig's euch. Ihr glaubt es nicht, ne? Passt auf. Da. 24 € pures Gold. Hättet ihr nicht gedacht, ne? So, adios, ciao, ciao, goodbye.